व्यूवर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। Hören, Teil 1. Sie hören 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung. A, B oder C. 1. Hallo, ihr da draußen an den Radios. Es ist Freitagabend und wie immer könnt ihr etwas gewinnen, wenn ihr gut zuhört. Und so geht's. Wir spielen jetzt eine sehr bekannte Filmmusik. Den Film und die Schauspieler kennen wir alle. Aber wer singt die Filmmusik? Wenn ihr es wisst, dann gewinnt ihr vielleicht die 2 Eintrittskarten fürs Kino. Also ruft an unter 0800 152 153. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo, ihr da draußen an den Radios. Es ist Freitagabend und wie immer könnt ihr etwas gewinnen, wenn ihr gut zuhört. Und so geht's. Wir spielen jetzt eine sehr bekannte Filmmusik. Den Film und die Schauspieler kennen wir alle. Aber wer singt die Filmmusik? Wenn ihr es wisst, dann gewinnt ihr vielleicht die 2 Eintrittskarten fürs Kino. Also ruft an unter 0800 152 153. व्यूवर्स अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो आप मुझसे कमेंट्स में फौरन राब्ता करें। 2. Und nun zum Stadtverkehr. Heute findet der Dresden-Marathon statt und in vielen Straßen dürfen keine Autos und Busse fahren. Deshalb ist es auch schwierig, zum Bahnhof zu kommen. Der Bus 27, der vom Stadtbad kommt, fährt heute nicht zum Bahnhof. Sie können aber von der Messe mit der U-Bahn direkt dorthin kommen. Mit der S-Bahn können Sie nur bis zum Stadion fahren und müssen dann zu Fuß weitergehen. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und nun zum Stadtverkehr. Heute findet der Dresden-Marathon statt und in vielen Straßen dürfen keine Autos und Busse fahren. Deshalb ist es auch schwierig, zum Bahnhof zu kommen. Der Bus 27, der vom Stadtbad kommt, fährt heute nicht zum Bahnhof. Sie können aber von der Messe mit der U-Bahn direkt dorthin kommen. Mit der S-Bahn können Sie nur bis zum Stadion fahren und müssen dann zu Fuß weitergehen. Drei. Hallo Tina, hier ist Stefanie. Wir wollten doch morgen ins Kino gehen. Aber das Wetter ist so schön und Tobias hat Geburtstag. Deshalb habe ich gedacht, dass wir doch lieber grillen. Wir treffen uns bei mir im Garten. Hast du ab 18 Uhr Zeit? Bring einfach Getränke mit. Und bitte sag mir Bescheid, ob du kommst. Ich freue mich auf dich. Bis dann. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Tina, hier ist Stefanie. Wir wollten doch morgen ins Kino gehen. Aber das Wetter ist so schön und Tobias hat Geburtstag. Deshalb habe ich gedacht, dass wir doch lieber grillen. Wir treffen uns bei mir im Garten. Hast du ab 18 Uhr Zeit? Bring einfach Getränke mit. Und bitte sag mir Bescheid, ob du kommst. Ich freue mich auf dich. Bis dann.
4. Eine Information für die Besucher vom Musikfestival. Das Konzert der Band Singsang findet am Sonntag nicht wie geplant um 18 Uhr in der Messe statt. Es beginnt um 19 Uhr im Fußballstadion. Busse fahren ab 17 Uhr vom Bahnhof. Tickets gibt es an der Abendkasse oder online auf der Programmwebseite. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Eine Information für die Besucher vom Musikfestival. Das Konzert der Band Singsang findet am Sonntag nicht wie geplant um 18 Uhr in der Messe statt. Es beginnt um 19 Uhr im Fußballstadion. Busse fahren ab 17 Uhr vom Bahnhof. Tickets gibt es an der Abendkasse oder online auf der Programmwebseite. Und nun zum Wetter. Das Wochenende beginnt im Westen von Deutschland wenig sonnig. Heute am Samstag ist es bewölkt und kühl bei nur 23 Grad, aber meist trocken. Im Osten scheint die Sonne bei 32 Grad, abends gibt es Gewitter. Am Sonntag bringt der Wind die Wolken dann nach Ostdeutschland. Es wird viel kühler und es regnet fast den ganzen Tag. Nächste Woche soll es dann vor allem im Süden... Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und nun zum Wetter. Das Wochenende beginnt im Westen von Deutschland wenig sonnig. Heute am Samstag ist es bewölkt und kühl bei nur 23 Grad, aber meist trocken. Im Osten scheint die Sonne bei 32 Grad, abends gibt es Gewitter. Am Sonntag bringt der Wind die Wolken dann nach Ostdeutschland. Es wird viel kühler und es regnet fast den ganzen Tag. Nächste Woche soll es dann vor allem im Süden... Ende hören Teil 1. Goethe-Zertifikat A2. Hören Teil 2. Sie hören ein Gespräch. Sie hören den Text einmal. Was machen die Frau und der Mann in der Woche? Wählen Sie für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus, A bis I. Wählen Sie jeden Buchstaben nur einmal. Sehen Sie sich jetzt die Bilder an. Sie hören jetzt das Beispiel. Nächste Woche ist schon wieder Weihnachten. Das ist wieder stressig, wie jedes Jahr. Und wir müssen noch so viel tun. Geschenke kaufen, das Weihnachtsessen kochen, den Baum schmücken. Und ich brauche noch etwas Hübsches zum Anziehen. Du hast recht. Wir müssen dringend die Geschenke für die Familie besorgen. Wann wollen wir das machen? Na, vielleicht am Montag. Sie hören jetzt den Text. Okay, dann treffen wir uns Montagabend nach der Arbeit im Einkaufszentrum. Und am Donnerstag ist das Weihnachtskonzert, richtig? Nein, am Donnerstag besuchen uns deine Eltern. Das Konzert ist am Dienstag. Ach, herrje, meine Eltern habe ich total vergessen. Wir wollten am Donnerstag den Weihnachtsbaum schmücken.
Na gut, dann müssen wir das am Mittwoch machen. Und sag mal, gehen wir eigentlich am Freitag auf den Weihnachtsmarkt? Es ist doch der Weihnachtsabend. Ich kann dieses Jahr nicht auf den Weihnachtsmarkt gehen. Ich habe keine Zeit. Ich muss am Freitag doch das Essen kochen. Na gut, dann helfe ich dir dabei und wir bleiben zu Hause. Und Samstag möchte ich gern mal wieder etwas unternehmen. Wir können doch spazieren gehen. Nach dem vielen Weihnachtsessen ist das bestimmt gut. Was meinst du? Spazieren gehen? Ich weiß nicht. Die Woche wird so hektisch, dass ich am Samstag am liebsten den ganzen Tag entspannen möchte. Okay, du hast recht. Dann bleiben wir Samstag gemütlich zu Hause und lesen. Oh ja. Ende Teil 2. Goethe-Zertifikat A2. Hören Teil 3. Sie hören 5 kurze Gespräche. Sie hören jeden Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung. A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 11. Haben Sie schon gewählt? Ja, ich nehme das Lammkotelett. Oder nein, doch lieber das Schnitzel mit Pommes. Möchten Sie noch eine Beilage dazu? Ja, gern. Welche Beilage können Sie mir empfehlen? Am besten passen Champignons oder grüne Bohnen. Ich nehme die Champignons. Grüne Bohnen esse ich sehr gern, aber ich finde, die passen besser zum Lammkotelett. Gern. Lesen Sie jetzt Aufgabe 12. Molina? Guten Tag, Frau Molina. Hier spricht Frank Krömer. Oh, guten Tag, Herr Krömer. Die Konferenz findet ja morgen ab 11 Uhr im Restaurant vom Hotel International statt. Wollen wir uns vielleicht schon eine Stunde vorher treffen? Ja, sehr gern. Wo wollen wir uns treffen? Ich schlafe im Hotel. Warten Sie einfach an der Rezeption auf mich. Sie ist direkt neben den Aufzügen. Ich hole Sie an der Rezeption ab. Passt das? Ja, gut. Dann bis morgen. Lesen Sie jetzt Aufgabe 13. Online-Shopping-Service, was kann ich für Sie tun? Schneider hier. Ich möchte etwas reklamieren. Ich habe ein rotes Regal und einen schwarzen Tisch bestellt. Oh, ist die Farbe falsch oder fehlt ein Teil? Nein, die Farbe ist richtig und alle Teile sind da, aber der Tisch ist kaputt. Das tut mir leid. Wir schicken Ihnen sofort einen neuen. Geben Sie mir bitte Ihre Bestellnummer, wenn Sie sie da. Lesen Sie jetzt Aufgabe 14. Entschuldigung, ich habe eine Frage.
Dieses Smartphone ist toll, aber gibt es das Display auch größer? Oh, leider gibt es dieses weiße Smartphone nur mit dem kleinen Display. Aber wir haben ein anderes Smartphone in Grau. Das Display ist größer. Oder Sie nehmen ein Tablet. Zum Beispiel dieses hier in Schwarz. Nun ja, ein Tablet ist natürlich größer, aber ich finde es zum Telefonieren unpraktisch. Das graue Smartphone gefällt mir nicht so gut. Ich finde das weiße besser. Das nehme ich. Lesen Sie jetzt Aufgabe 15. Hallo, Frau Meier. Hier ist Stefan Bender. Ich bin krank und muss leider unseren Termin morgen verschieben. Das tut mir leid. Wie passt Ihnen der nächste Montag? Um 11 Uhr habe ich noch einen Termin frei. Nein, der Montag passt mir leider nicht. Ich kann aber am Dienstag um 11 Uhr oder am Donnerstag um 10 Uhr kommen. Dienstag passt mir auch sehr gut. Prima. Vielen Dank. Dann komme ich am... Ende Teil 3. Goethe-Zertifikat A2. Hören Teil 4. Sie hören ein Interview. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 16 bis 20 Ja oder Nein. Lesen Sie jetzt die Aufgaben. Sie hören jetzt das Beispiel. Herzlich willkommen, meine Damen und Herren. Dankeschön, danke. Heute zu Gast bei uns Cem Gül aus Bonn. Cem, seit wann leben Sie in Bonn? Seit über 15 Jahren. Wir sind aus der Türkei nach Deutschland gekommen, als ich 8 Jahre alt war. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Herzlich willkommen und Herren. Dankeschön, danke. Heute zu Gast bei uns Cem Gül aus Bonn. Cem, seit wann leben Sie in Bonn? Seit über 15 Jahren. Wir sind aus der Türkei nach Deutschland gekommen, als ich 8 Jahre alt war. Sie hören jetzt den Text. Wie war der Anfang in Deutschland für Sie? Das war erst nicht so einfach. Zuerst konnte ich kein Deutsch. Zu Hause haben wir nur Türkisch gesprochen. Aber in der Grundschule habe ich schnell Deutsch gelernt. Und in unserem Haus waren viele Kinder. Das war eine schöne Zeit. Wie war es dann nach der Grundschule? Die Zeit im Gymnasium mochte ich sehr. Ich hatte viele Freunde und ich habe Gitarre in einer Band gespielt. Meine Eltern wollten lieber, dass ich Geige im Schulorchester spiele. Sie sind also musikalisch. Machen Sie heute noch Musik? Na klar. Ich übe jeden Tag mit meiner Band, wenn ich neben der Arbeit Zeit finde. Ich habe eine Ausbildung zum Elektriker gemacht, aber das macht mir keinen Spaß. Deshalb möchte ich nächstes Jahr ein Studium an der Musikhochschule beginnen. Ich würde gern hier in Bonn später als Musiklehrer arbeiten. Das klingt gut.
Vielen Dank für das Gespräch und alles Gute. Danke. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Wie war der Anfang in Deutschland für Sie? Das war erst nicht so einfach. Zuerst konnte ich kein Deutsch. Zu Hause haben wir nur Türkisch gesprochen. Aber in der Grundschule habe ich schnell Deutsch gelernt. Und in unserem Haus waren viele Kinder. Das war eine schöne Zeit. Wie war es dann nach der Grundschule? Die Zeit im Gymnasium mochte ich sehr. Ich hatte viele Freunde und ich habe Gitarre in einer Band gespielt. Meine Eltern wollten lieber, dass ich Geige im Schulorchester spiele. Sie sind also musikalisch. Machen Sie heute noch Musik? Na klar, ich übe jeden Tag mit meiner Band, wenn ich neben der Arbeit Zeit finde. Ich habe eine Ausbildung zum Elektriker gemacht, aber das macht mir keinen Spaß. Deshalb möchte ich nächstes Jahr ein Studium an der Musikhochschule beginnen. Ich würde gern hier in Bonn später als Musiklehrer arbeiten. Das klingt gut. Vielen Dank für das Gespräch und alles Gute. Danke. Ende hören Teil 4.